wieder benutzbarer Essuie-Tout, Orange- und Zitronenschäl, damit wie zum Essig ums ganze Haus zu putzen. In der Küche wird alles gemacht, damit so wenig Sorge wie möglich in der Poubelle landen. Da kann man sehen, ich habe Tupperware wie mitnehmen zum Metzger für die Charcuterie kaufen oder den Käse auch, der Metzger macht auch Käse. Ich nehme überhaupt kein Sachet, ich will kein Sachet mehr. Und so geht das Tritt immer einen Schritt weiter. Salamouait hat sie gelernt, ihr Produkt fürs Geschirr herzustellen. Donc, mets donc une cuillère à soupe de bicarbonate dans ton petit saladier. Voilà, tout à fait. On va ajouter donc du liquide vaisselle de base, c'est intéressant parce qu'il y a de la glycérine dedans. Donc prends si c'est possible plutôt un écologique bio qui est biodégradable. Là, tu en as pour à peu près 1 an de produit. Und wenn das Tritt zuerst an die Umwelt denkt, ist es eine gute Sache für ihren Geldsack. C'est déjà terminé. Ce sera à mettre en bouteille. Am Anfang, die Marche ist nicht gesehen, die Ökonomie. Am Anfang ist der Zero-Déchet gesehen. Und dann habe ich gemerkt, dass ich viel weniger Geld ausgebe. Aber ça, c'était la cerise sur le gâteau. Schussettle, Nadeln, Tischdecken, jedes Objekt findet ein zweites Leben. Da geht es um Charlotte, das Silberpapier ersetzen. Ich brauche ungefähr eine halbe Stunde, ein bisschen mehr wie eine halbe Stunde für so Charlotte zu machen. Eine halbe Stunde ist nicht viel, devant la télé oder wenn ein Kamerad kommt, wird der Kaffee trinken, machen wir eins. Il y a vraiment un engouement de toutes les générations, c'est ça qui est intéressant. En fait, on va dire que les personnes un peu plus de 60-65 ans en fait, connaissaient finalement ces recettes, donc les redécouvrent ou les pratiquent à nouveau tout simplement. Et les jeunes, en revanche, ouais, là, sont vraiment dans un engouement, voilà, une demande d'écologie, d'environnement, de protection énorme. Im Mittelelsass, wo das Tritt und der Frederik leben, schmissen die Bewohner pro Jahr fast 69 Millionen Kilo Abfälle weg. Um die Poubelle leichter zu machen, schlägt zum Beispiel das Migtom da ein subventionierter Kit vor, mit wieder benutzbaren Kuschen oder Serviette-Hygienik. Zählen zwischen 200 und 500 € für ein Wingel-Kit, auf dem noch 60 € Subvention bekommen. Er kann gratis während 2 Wochen probiert werden. In diesem Kit finden wir verschiedene Windeln, zwischen 15 und 20 Windeln. Kleine, grosse. Da ist eine Kusche ein Teil, da finden wir alles dran. Das geht alles in die Maschine fürs Waschen. Dann haben wir andere Kuschen, das sind 2 Teile. Das geht in die Maschine für Waschen. Und das ist das Teil, wo es nicht durchgeht. Oder die Serviette Hygienique haben wir. Voilà, wo wir euch waschen. Auf ihre Art die Umwelt zu schützen, das macht Marie-France schon seit Rändel. Vor 2,5 Jahren hat sie sich wieder ans Nähen gemacht, um Kleider für ihr Enkelkind zu nähen. Heute sind auch waschbare Lingetten für sich abschminken und selbst genähtes Essuie-Tout dazukommen. Also, die ganz kleinen die Lappel, die bestehen zuerst, der Oberstoff ist Coton, Baumwolle. Baumwolle zertifiziert Ökotex. Das heißt, es ist kein chemisches Produkt im Coton. Auf der anderen Seite ist es entweder Coton-Eponge, das ist Bouclette, also es gut das Wasser aufnimmt. Das ist auch Ökotex, Coton-Eponge. Und das ist Nid d'Abeille. Marie-France schneidet auch alte Hosen aus, um Sorgen zu basteln, weil es ist bekannt, der beste Abfall ist der, wo man nicht produziert. Eine Philosophie, die früher ganz normal war und wo heute dringend notwendig wird, bleibt zu wissen, ob wir auf der Tür bereit sind, unsere Gewohnheiten zu wechseln. An der Stelle im Prinzip.